Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu The Forest mit dem Timo. Und dem Sido, hallo! Oder dem Sido, ja. Ja, wir sind wieder zurück in der Hütte und wir haben noch vorher irgendwo einen Schrei gehört. Der Mond geht jetzt auch schon wieder runter. Wir haben jetzt eben noch schnell kurz, ja, nicht gerade das Päuschen gemacht, aber wir haben noch schnell zwischen den Aufnahmen ein bisschen gelabert. Und darum wird es jetzt dann wahrscheinlich auch demnächst wieder Tag. Aber das Ziel ist jetzt in dieser Folge, dass wir mal endlich in die scheiß Höhle reingehen. Ich muss mir aber zuerst noch ein bisschen etwas zu essen machen, weil sonst bin ich da am Verhungern. Ich etwas zu essen mitnehmen, merke ich. Ja. Ja, dort haben wir ja ein paar Beinchen noch, die man kann mitnehmen. Ich nehme noch einen Arm und ein Bein mit zum Snacken. Okay, das ist doch gut. Ich friss mir mal da den Ranzen voll mit der Beere da. Ja, das So. kann ich auch noch machen. Schön Wasser saufen. So, da la. Ja, jetzt brauche ich noch irgendetwas zu knabbern. So ein Vogel wäre nicht schlecht. Oder ja, eben so ein Hase wäre halt auch mal geil, wenn man so einen würde verwutschen. Ja, aber ein Hase sollte man eben lebendig haben am besten. Vogel. Habe ich das Ah, vielleicht komm, jetzt aufgenommen? pisst er schon wieder. So wie es tönt, ja. Huch. Die tun wir mal schnell da das drauflegen. So. Das sollte ich eigentlich gerade voller Ranzen haben, wenn ich da den Vogel noch gefressen habe. Aber es wird immerhin schon wieder Tag, dann können wir nachher gerade in die Höhle gehen. Am besten tun wir einfach durchsäckeln, glaube ich. Ja. Wenn jetzt irgendwelche. Wahrscheinlich kommen wir nie dort rein. Scheiß Höhle. Ich glaube, wenn wir auch mal ein bisschen bessere Ausrüstung haben, könnte es vielleicht auch sein, dass sie uns weniger angreifen. Also ich weiß es nicht, aber könnte man vielleicht noch vorstellen. So, also. So ein Vogelfallen wäre gäbig. Hä? Da ist schon einer erschlagen worden. Wo? Da? Die Falle ist so ausgelöst da. Und dort hinten ist auch eine Falle ausgelöst. Die Steinfalle dort hinten, die ich noch Ah. gemacht habe. Ich hab noch gar nicht gesehen. Hat so einen genommen, oder was? Kannst du die heute scharf stellen wieder? Ja, mach ich grad. Keine Sticks mehr. So. Oha. Oha. Der wird voll weggebollert, ey, wenn der Der liegt jetzt irgendwo im Meer. Wahrscheinlich. Ins Meer rausgeschossen worden. Ja, also komm, gehen wir mal in die Höhle. Let's go. Gucken wir mal, Oh, Berry. was jetzt so abgeht. Ich hab jetzt einfach nichts zu essen dabei, leider. Ja, ich habe noch einen Arm und ein Bein. Aber ich. Ah, da rechts säckelt schon wieder ein. Oh, Mann, oh mein Gott. Mein Fünf Stück. Gott. Und wir müssen genau wieder dort her. Oh. Ja, hau mal ab. Oh, Hau ab, shit, shit, hau shit, ab, shit. hau ab. Das sind zu viel. Ah, Mann. Ja, komm, wir säckeln Bogen. Das Problem ist, sie sind schneller sind im schneller. Säckel als wir. Ja, wir sind. Komm wieder zurück. Wir sind in die, vielleicht Oh, laufen sie shit. Fallen rein. Holy shit. Der hat mich hure gekittet, Mann. Komm da her. Assa! Oh, der ist in die Falle. Hinter mir. Ja. Alter, was windet das so fest? Ich kann dir keinen Schaden geben, gell? Nein. Alter, die schlägt einig und unsere Rüstung ist fast weg. Ja. Da haben wir schon eins den Kopf ab. So. So, da. Also das Feuer lecken da, der Typ. Ich mache mir jetzt etwas zu essen aus dem Arsch. Hure grusig, ey. Meine Rüstung einfach schon wieder fast weg. Unglaublich. Ich glaube, es ist schon recht gut zerteilt. So. Ah, jetzt. Ja, also komm. Ah, ich brenne wieder. Das ist doch einfach auch hure Mist mit dem Feuer dort. Ja gut, das können wir eigentlich wegnehmen, weil das haben wir mal einfach hergestellt, gehabt, wenn sie reinlaufen. Ja. Aber die kommen ja eigentlich nicht rein. So, ich gehe jetzt einfach in die Höhle rein, jetzt ist gerade frei. Die anderen sind abgehauen. Ja, ich hänge noch schnell das Zeug auf da. So, let's go. Also, ich gehe rein. Wird geladen. Ja gut, jetzt habe ich auch nicht mehr zu essen. Egal. Also, ich habe noch ein bisschen etwas dabei an. Was habe ich noch dabei? Jetzt kann ich schauen, ich hänge am Seil. Dabei. Aber vielleicht finden wir ja etwas unterwegs, hoffe ich. Ja, vielleicht hat es ein paar Koffer da unten oder so. Mal schauen. Mhm. Wie, Spinner. Alter, es ist wieder so extrem dunkel. Ich muss schon mal schauen, ob Ja, man es ist da übel dunkel. Anzeige, Welt- und Tageshelligkeit. Höhlen, es ist schon auf dem höchsten. Schlimm. Ja. Aber es ist in der Aufnahme ist es minim heller, glaube ich. Oh, da unten hat so kleine Babys. Hey, die hure hässlichen Babys, ich höre sie schon. Ah, da unten ist ein grosser. Was? Da unten erwartet mich gerade so ein Tausendfüßler. Ja. Wow! Holy shit, es sind zwei von denen. Auf deiner Okay, ich Ebene glaub, schon. Ich glaube, es wird gerade nicht da runter. Ich sehe nichts. Soll ich runterkommen oder nicht? Nein, ich bin rauf. Ich Aha. bin gerade durch die durch. Alter, what the fuck. Ja, aber sie sind direkt auf dem Boden dort. Ja, sind gerade Oh, auf dem Scheiße. Boden, ja. Alter, was ist das? Was ballert da so? Ich will es gar nicht wissen. Uah. Sind Ist noch das da andere? oben? Weißt du, was, wir gehen bei Ist das da unten oder da Wir nehmen oben? den anderen Eingang. Beim Kannibalendorf hat es, glaube ich, auch noch einen, der runtergeht. Wir gehen einfach dort Da oben runter. sind so zwei Fette! Nein. Mal. Verarsch mich. Hier rechts. Ah, Mann. Ah, warte, sie Der laufen fette vorbei. Arsch. Ja. Hey, was ist los? Oh, wir, sie kehren um. Oh, sie drehen um. Wir sind verflucht, Castle. Komm, wir gehen ins Ich glaub, Dorf. das ist, glaub ich, Kylie Jenner dort hinten. Oh, da ist schon mal ein, du bist gerade einer vorbeigelaufen! Was? Du bist gerade da einer vorbeigelaufen! Wo? Oh, ich glaube, es hat mich gesehen. Oh, hier. Ah! Oh. Ich gehe wieder runter. Hey, hau ab! Ja, ich hänge einfach am Seil jetzt. Oh, Ein Hase. Was macht der? Ich hänge am Seil, Alter! Alter, what the fuck? Wieso hat es so viele Monster? Das ist ja abartig. Ich bin wieder im Dorf, ein bisschen Ausnehmen. Ja, ich bin jetzt im Loch unten wieder. Also beziehungsweise, ich gehe mal runter, vielleicht ist jetzt der andere despawned. Ein Louis V-Koffer. Neues Outfit gefunden. Nein, da unten hat es wieder so die 1000 Babys. Nein, die sind nicht despawned. Dunkelgraues Hoodie, dunkelgrau Hoodie, bla. Scheiße. Alter, was soll ich machen? Yeah. Ich kann nicht auf und kann nicht runter. Ich hänge jetzt einfach an dem scheiß Seil. Ey, ich muss probieren. Ich muss schnell. Ah, ich kann nicht trinken am Seil. Schade. Weil ich keine Ausdauer mehr. Ich muss probieren, jetzt, wenn ich rauskomme, einfach straight Zum das Prinzip. Säckeln. Nein, es sind drei Typen da bei mir. Direkt beim Loch, oder was? Ja, die warten da. Warte mal, ich mal schauen. Lurch! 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 Ah! Drecksack. Warte, ich komm mal schauen. Ja, komm mal schauen. Oder vielleicht kannst du sie weglocken, das wäre ja auch nicht schlecht. Ja, die tanzen da ein bisschen ums Loch rum. Jetzt geht meine Ausdauer noch. Also da beim Seil in dem Fall, hä? Scheiße. Ja. Nein, aber kannst du rauskommen? Ich laufe Also weg vom Loch. ich sprinte einfach gerade direkt die Dings zu uns heim. Ja, kann schon. Ich chill jetzt noch ein bisschen da im Dorf. Ah, dort sind's. Drei Vögel. Und da drauf. Schade. Oh! Oh, Hase. Oh, ich bin tot, glaube ich. Ich bin auf die glorreiche Idee gekommen, sie mit dem Pfeilbogen anzugreifen. Das ist eine super Idee. Oh mein Gott, Alter! Ah, sie sind weg. Ich hab nur mal gehört, wie einer gestampft hat wie ein Idiot, Mann. Holy shit. Ach, die scheiß Hase. Aber weißt du, wenn wir die würden killen, hätten wir eine geile Rüstung. Scheiß auf die Rüstung. Wir brauchen. Wow, nein, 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 nein. Lass mich sein. Ich bekomme Besuch im Dorf. Holy shit! Jetzt so diverses Zeug, das wir können einsammeln können und viel Hasen. Ja, das wäre halt schon geil. Ah, ich komme wieder. Dann Sie da haben mich aus dem Dorf vertrieben. Auf Fischen könnte man gehen. Ein Lurch. Da hat so Beere. Was ist denn das dort? Oh! Komm. Ey. Ja, komm. Willst du mich verarschen? Wow. Also verpisst dich mal aus meinem Dorf. Oh, der ist in meine Falle. Oh. Ja, er hat so ein Problem, Timo. Wir haben da schweren Besuch. Wortwörtlich schweren. Ah, da schlafe ich auswärts. Der ist im Wasser! Versauft er jetzt? Oh. Oh, er ist gestorben! Der greift an! Einer ist ins Wasser reingesackt und Kassli hat ein gestorben. Problem. Ich brauche Hilfe. Oh! Fuck! Ja, ich bin gerade selber. Ich habe zwei umgebracht. Also einer ist selber in die Falle geklatscht. Wollt ihr schwimmen? Nein, aber nicht. Oh, ja, kein Ah, Film mehr. gut. Einer ist gestorben im Wasser, wie geil! Nice. Ich möchte dann seine Rüstung holen. Oder dem seine Dings. Okay, vielleicht einfach jedes Mal, wenn ich komme ins Wasser, Oh! kann ich hier weiter looten. Oh mein Gott! Der steht einfach hinter mir! Oh, der ist auch gestorben! Sie sind beide ins Wasser reingegangen und gestorben! Geil. Oh, ich bin hier verschrocken, Mann! Ich drehe mich um! Der so, was hittet mich da so? Ah, ich kann sie nicht hüten da unter Wasser. Ah, schade. Aber einer ist gestorben, da oben an Land. Oh mein Gott, bin ich jetzt verschrocken. Holy shit. Gib mir deine What the scheiß Ah, gut, Rüstung, ey. das war ein Mensch gewesen. Bist du immer noch im Seich, oder? Nein, alles gut. Okay. Oh mein Gott! So, jetzt habe ich eine Rüstung. Habe ich mehr. Aber die Falle hat recht Schaden gemacht bei ihm. Ich musste immer noch einen Pfeil reinsetzen und ist er gerade gestorben. Aber ich habe keinen Pfeil mehr, jetzt alles verschossen. So, okay. Ich komme mal zu dir führen. Ah, da hat so kleine Babys noch, die rumsäckeln. Die Huren Babys sind eben auch recht giftig. Ja, sie springen Ah, die es hat einfach an, machen Es hat doch Schaden. irgendwo hier noch einen Höhleneingang gehabt beim Dorf, habe ich gemeint. Ja, musst aber zuerst sprengen. Der steht Ich höre schon wieder so einen Huren Elefant. Oh nein, die zwei Giggle kommen auch wieder da. Kassel, du lockst die irgendwie an. Oh, ich habe einen Has. Hast du einen? Ja, in Lebendig? der Falle. Ja, in der Falle. Innen. Geil. Aber das Problem ist ja jetzt gerade in der Hand. Innen. Ja, bring ihn zu unserem Käfig. Ah, haben wir eins? Ja. Aber sie tun sich im Fall nicht vermehren, die Hasen. Das stimmt Mal. nicht im Fall. Nein. Mal. Nein, das stimmt nicht. Hast du es probiert? Ja. Schon ein paar Mal, das geht nicht. Hast du genug lang gewartet? Weil Ja. ich Ja, schwöre, mehrere Tage. Früher hat das funktioniert. Also Ja, du musst zwei haben, gell? Logischerweise. Ja, logisch, ich weiss schon, wie ein Paarungsvorgang geht. Alter. Weiss ich, ob man das im Aargau weiss. Ja. Es dürfen nicht Brüder und Schwestern sein. Ja. Kollege, komm nicht von Zürich, übertreib nicht. Wo ist jetzt der Hase? Umgebracht. Sicher nicht. Mal. Warum? Weil ich Hunger habe, ich brauche etwas zu essen. Ja. Oh, dann haben wir mal einmal einen Hase und dann killt er ihn. Ja, wir finden schnell wieder einen Hase. Es funktioniert Ja, einfach. es Wir hat müssen jetzt nur 16 Folgen gedauert. Wir müssen einfach auf dem. Ah ja, Folge 17 übrigens. Wir müssen einfach, 17. wir müssen einfach auf dem grossen Feld draussen müssen wir dort Hasenfallen machen. Ja, wie hast du jetzt den gefangen? In Falle oder? Er war schon in der Falle drin, ja. Oh. Ja, er ist mir auch per Zufall in die Hand gelaufen. So, oh, und das füllt es aber gerade auf, hey, leck du mir. Ich mache mir jetzt einen schönen Lurch. Jetzt gehe ich auch mal dort ins Dorf rein. Oh Mann. Es hat ja super geklappt mit Italica. Ja, das Problem ist einfach, wenn dort unten gerade so ein Dude ist und gerade von daheim einfach zu wenig Rüstung. Wir müssen irgendwo eine Gut, ich habe volle Rüstung, andere das ist- Hülle. Oder Aber, sonst einfach mal ein bisschen auskundschaften da Ja, die mal Map. ein bisschen weitergehen. Ich glaube, das wäre nicht schlecht, weil wir bis jetzt haben wir uns immer da nur zwischen Höhle und da das Oh, da hat es auch Hasen durch da die hure, was sind das, Kannibalendorf bewegt mich nicht. Ah, ich habe wieder so einen Fettsack irgendwo. Wie machst du einen Speer? Ist doch auch Ein Speer? irgendwie- Keine Ahnung. Verbesserter Speer wäre ein Tuch, drei Knochen. Tücher. Kleiderwechsel. Neues Outfit Machen wir jetzt einen gefunden. verbesserten Speer. Hui. Ich laufe jetzt einmal. Ich laufe mal da hinten. Hast du alle Knochen gebraucht? Du hast alle Knochen gebraucht. Nein. Wo ich wollte nehmen, noch nachher, hat es nur noch 5 drin gehabt. Du hast schon volle Rüstung gehabt, nicht ich? Verdammt. Ich wollte mir einen verbesserten Speer machen. Schwacher Speer. Ausrüsten. Okay. Ich will das fischen, weil das könnte nämlich auch eine gute Nahrungsquelle sein. Das ist so, ja. Auf dem 4. Ja. Ich glaube eben, der Speer ist auch sonst recht stark. Weil da kannst du eben auch schiessen. Ja. Gut, wir müssen einfach eine Waffe haben, wo halt. Ach man, ich treffe einfach keinen von diesen Viechern. Wir müssen einfach eine Waffe haben, die schnell ist, mit Schlagen und so. Ja, aber ich glaube, der Speer ist recht schnell. Bist du jetzt im Dorf oder wo bist du? Nein, ich bin doch ein bisschen am Rumschauen. Ich gehe nochmal Weißt du, man kann ja halt zwischen den Steinwänden reingehen und so. Ja. Ja. So Schlitze und so. Ich bin jetzt gerade da an einer Felswand. Wenn du so einen Eingang findest, setz dort irgendwie so eine Fahnen-Markierungsdings. Okay. Dass wir es später wieder finden. Ah, da kann man schon wieder Idioten. 1, 2, 3, 4. Ja, nein, Säckchen sind. Fuck, ich hab keine Ausdauer. Ah, oh shit, da sind auch wieder zwei. Okay, Junge, ich glaube, ich sterbe. Wasser, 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 schnell. Ich bin gerade auch angegriffen. Alter, gehen wir die Wichser auf den Sack. Sind die sicher so aggressiv vor allem? Ja, moin. Der versucht. Komm, komm, Bibu, komm. Komm, komm betteln. Komm, komm betteln. Oh, der hat so eine Fackel dabei, die brennt. Holy shit, Alter. Ah, er hat seinen Mate angezündet, wie geil! Ah! Ah! Kämpfen sie jetzt gegeneinander? Könnte ja noch sein, was. Der. Oh, ich brenne auch. Scheiße. Ich brenne! Au! Ja, moin. Was denn? Ja, ich werde gekittet da im Wasser drin. Ja, jetzt ist Also, du bist im Dorf vorne. Ja, Ich bin jetzt wieder bei uns, so der Hütte vorne. das Problem ist, wenn du ins Wasser gehst, ist die Waffe nicht mehr hang. Aber er hat mich noch können hitten. Einer säckelt dort vorne im Stein. Ich wollte fischen. Hätten ihn Oh, doch nicht. Häsli. Das ist ganz viel Hasen, Mann. Ja. Ja, wir müssen unbedingt auskundschaften, weil sonst haben wir einfach ein Problemos. Si. Wegen, sonst haben wir einfach Kackwaffen. Aber das müssen wir leider in der nächsten Folge Schon machen. wieder so weit? Ja. Ei, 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 Etwa ei, 19 ei. Minuten jetzt. Ach du Scheiße. Gehen wir schon zurück noch und dann nachher Ah, Fische. übergebe ich dir das Wort. Ja, ich will noch einen Fisch töten. Mann, da kann ich noch schnell kurz aufs Klo gehen, weil ich es schiffen. Ja. Als Angstbeisigung lösen. Ah, da bin ich verschrocken vorher, wo die zwei Fettsäcke plötzlich, oder vor allem der andere Fettsack, der plötzlich hinter mir gestanden ist im Wasser. Ich hab gemeint, der kommt mir nicht Ich nachher. habe einen Fisch. Hihi. Top. Geil. Warte, den bring ich jetzt. Nein, nein, jetzt hat er verloren. Das Wasser geht. Fuck. Du jetzt mal abmoderieren. Moment! Ich wollte mit einem Fisch abmoderieren. Verstanden. Kannst du das Walkie-Talkie? Ja, Schon, oder? Höre dich nicht so schön doppelt. Ja, ist geil. Verstanden. Check. Check. Yes, jetzt. So. Das Game verarscht mich. Das Game verarscht mich. Okay, meine Damen und Herren, dann wär's das gewesen an dieser Stelle. Vielleicht fischen wir in der nächsten Folge. Wir schaffen es mal, einen Fisch zu behalten, den wir aufgespießt haben. Schön, habt ihr reingeschaut, das wäre cool, wenn ihr ein Däumchen da lasst, wenn es euch gefallen hat, einen Kommentar schreibt, da freuen wir uns auch gerne sehr drüber. Das natürlich auf beiden Kanälen, checkt das Video beim Castle aus, seid auch das nächste Mal wieder dabei. The Forest. Kuss, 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 bleibt gesund, bis gleich, Timo G und Kasseli.